Hallo Leute, willkommen zum nächsten Simson Quick-Tipp. Entschuldigt bitte das Gewackel, ich mache das gerade freie Hand. Ja, es ist Sommer, die Temperaturen steigen stetig und der ein oder andere von euch wird vielleicht mit seiner Simson mal an See raus wollen, campen oder sonst was. Und bei den Temperaturen möchte man nicht unbedingt immer einen Rucksack auf dem Rücken haben. Wer noch diese alten Seitengepäckträger für die Simson rumliegen hat, kann die natürlich dafür nutzen. Die meisten von euch werden sie aber relativ unästhetisch finden und sie abbauen, so auch ich. Und man kann sich einfach, wenn man die öfter an- und abbaut, mit einem einfachen Trick behelfen, dass man nicht zu viel demontieren muss. Normalerweise wird dieser Seitengepäckträger so seitlich angebaut. Er wird oben am Dämpfer, unten an der Sozius-Fußraste und hinten am Gepäckträger angebaut. Der Gepäckträger, hier ist die Schraube noch original, das heißt der Schraubenkopf zeigt nach außen und die Mutter ist innen. Und ihr könnt das umdrehen. Das war hier auch der Fall. Und wenn ihr das umdreht, dann habt ihr die Mutter nach außen. Ihr braucht nicht mehr alles demontieren, wenn ihr das Ganze macht. Ihr könnt einfach die Mutter nur abschrauben. Ihr könnt den Schraubenbolzen alles drin lassen und könnt dadurch nur noch den Gepäckträger dann aufstecken. Das geht bei allen Schrauben außer bei der Sozius-Fußraste, denn wenn die Schraube da überstehen würde, könntet ihr die nicht mehr anklappen. Das heißt, hier muss wirklich die Mutter nach hinten bleiben und der Schraubenkopf nach vorn zeigen. Aber sonst könnt ihr das überall so umdrehen. Das führt dazu, dass ihr nicht mehr die Schraube ziehen müsst und dadurch den Dämpfer und alles frei habt, sondern wirklich nur die Mutter abnehmt und dann war es das schon. Das ist dann schon der größte Aufwand von allen gewesen. Dadurch kann man den Gepäckträger schneller an- und abbauen und das erspart für die Leute, die das regelmäßig machen, eine Menge Arbeit und macht das Leben leichter. Viel Spaß beim Selberschrauben, viel Spaß draußen am See oder bei eurer Simson-Tour. Grüße, euer Sim.